So, ich habe fast 12 Stunden gepennt. Das Mhm. ist kacke. Oh, oh. Morgen hättest du Bock, morgen Edeka? Ja, meine Paulaner alle. Das ist der Grund, warum man muss. Aber kann ich verstehen. So, Calvin. Oh, es ist ja Winter. Der muss Ich immer noch bin. Ah, reparieren. jetzt geht's Okay, los. Ja. dann störe ich ihn nicht. Ähm, ach ja, wir wurden überfallen, wo wir Steine gesammelt haben, oder? Wo ist unser Wagen? Kann gut sein. Hier hinten, Digga. Oh, Alter, ich denke. Jetzt fängt es bei mir auch an, dass ich denke, dass Calvin ein Mutant ist. Oh nein. Alter, Calvin sammelt Steine. Geil. Er kann doch arbeiten. Komm, Calvin, noch 8 Steine. Es bei beinahe Steine los. Denn der hört auch nicht zu, ne? Ich hätte jetzt schon wieder echt Bock gehabt, ihn mit dem Speer abzuwerfen. So, dann Mir geht's gut. mache ich jetzt schnell das Bett Alle fertig. meine 4 Speere sind gone. Ich hab noch 10 Tesafilm. Alles gut, Alter. Wir haben ein Bett. Sehr Calvin! geil. Bald ist. Okay. Wollte gerade sagen, sobald es nicht mehr Winter ist, ne? Äh, hilf mir mal so ein Rentier zu fangen. Warum? Weil ich nochmal so ein Wildtierfell oder wie das heißt brauche. Ja, okay, aber können wir bitte erstmal dieses verschissene Haus fertig machen, Alter? Nein! Ja, können wir. Damit wir erstens im Winter mal nicht erfrieren, Alter. Mir fehlt 24/7 Ausdauer, weil mir kalt ist. Damit wir auch mal einen Mir sicheren nicht, weil ich gerade Schlafplatz gejoggt bin. haben. Und Okay. damit man auch besser hier aufbauen kann. Besser hier. Bessere Ordnung. Okay. Wie lange ist der Winter eigentlich noch? Keine Ahnung. Weil dann würden wir auch wieder besser an Wasser kommen. Kann natürlich gut sein. So, ich stelle jetzt erstmal kurz den Kamin fertig. Weil dann können wir da schon mal gut was Wärme bekommen. Mhm. Bin gerade ein bisschen am Craften hier, ein bisschen am Grinden. Mhm. Hast du eigentlich schon diesen richtig schlechten Song von KSI gehört? Nee, glaub nicht. Warum habe ich eigentlich die ganze Zeit die Taschenlampe ausgerüstet? Keine Ahnung. Ich habe 86 Federn, Alter.
Paar Pfeillager bauen oder was Übelst sagst viele du? Steinfall. Komm einfach mal hier in meinem schönen schön bei meinem Ding mal rot-orange Farbe an, dann fühlt sich auch direkt viel wärmer an, wenn ich was craften tue. Warum gucke ich bei Fallen? Steinkamin. Wie befeuere ich den Steinkamin? Kommen da auch Stöcke rein? Also das jetzt zählt ja als Brennholz, weil es passt ins Brennholzlager. Wo sind unsere Stöcker? Ach, die hast du. Die hatte ich. Ja, ich hab ein bisschen. Ich habe ein paar gebraucht. Sorry. Und wir haben noch welche am Karren, aber. Aha. Wie funktioniert Brennholz? Keine Ahnung. Gibt es vielleicht einen extra Kamin? Weil das ist ja jetzt ein Ofen. Nee, Steinkamin. Aber das passt alles in ein Ich Brennholzlager. dachte, der wäre hinten offen, Digga. Kann man aber irgendwie nicht benutzen. Ich habe das auch nur Deko-Ding, ne? Ich guck mich mal bitte kurz an. Du bist wieder neuer Heini, Digga. Warte, warte. Hier. Sehe ich auch anders aus, oder? Ja, du bist. Sag es. Oh, Who Scheiße, the ich bin fuck gerade bin am ich Ja. denn, Alter? Ach du Scheiße. Äh, Problem, ich habe Durst. Knall den Energy. Wie in Real Life. Polane Ich gibt's habe hier nur nicht. noch einen weiteren Energy. Also ich habe jetzt einen gesoffen, ich habe jetzt bloß noch einen, ne? Also. Man kann mit Beeren hydrierst du dich auch ein bisschen. Oh. Na, ein Glück, dass Winter ist und keine Beeren, glaube ich, wachsen, oder? Guck bei uns rein. Tatsache, hier wächst gar nichts. Hast du noch einen Rahmen? Warten Sie. Hab ich irgendwas, was ich könnte den Energy. Wo, warte. Lederbeutel? Was ist da drin? Alter. Ey, ich kann dir eine rohe Auster geben. Passt schon, danke. Also keine verdorbene, wie zu 90% in meinem Inventar. Ah, nee, geht nicht. Calvin, die Legende. Was ist denn mit der passiert? Ist das Blut? Geht's dir gut? Der geht's definitiv nicht gut, Alter. Doch. Und die läuft barfuß hier durch den Schnee. Ich weiß nicht, Kevin baut das jetzt. Es muss aber erst später gebaut werden. Bedeutet, Kelvin, guck einfach mal, ob du das Stammlager gefüllt bekommst. So, jetzt lass schnell das Haus fertig machen. Alles klar. Ich will Bäume, du holst sie.
Vielleicht kommt nicht mit dem Karren hinterher. Weißt du, ob Knochenrüstung auch verbraucht wird, wenn man sie nicht trägt? Nee, ne? Nee, wenn du sie nicht trägst, dann nicht. Ah, könnte ich mir auch mal machen, Knochenrüstung. Ja, nice. Lass, wenn das Haus fertig ist, dann vielleicht mal losgehen, dass wir die Pistole auch mal bekommen. Und ich weiß nicht, Können wir googeln gerne ist machen. halt scheiße, wenn man so googelt, wo dieses Tauchding ist. Also, Ja, hätte ich bedeutet, jetzt auch keinen Bock gehabt. Also ich würde jetzt eher sagen, wir leiden jetzt, um dann später Orgasmus zu... Hier ist ein Elch! töte ihn. Fucking Santa Claus! Ja, was glaubst du, was ist? Er ist hier am Wasser. Auf die Schiffsbombe zu fällen. Come on. Nein, wie schnell. Ja, natürlich ist es schnell. Das ist ein... Ich würde dir jetzt am liebsten diesen scheiß Pfeil in den Kopf rammen, ne? Warte. Ich mach Headshot. Scheiße, der schießt nicht weit. Auf welcher Taste sind meine Speere? Mann. Der ist noch hier hinten. Der ist bei mir. Ja, ich komme noch schon. Verscheuch nicht, ich hab Bogen mit Pfeile. Ich baller gerade richtig Speere in ihn. Ja, was war das denn für ein Lumpenpfeil? Ich treffe die Speere nicht. Ich treffe kein Speere nicht. Warum bin ich denn jetzt schon wieder nass? Wo ist er? Nein. Ich will doch nur ein Reh. Das ist aber ein Elch. Aber hier ist jetzt auch ein Reh und ich will das töten. Wo ist der Elch hin? Ich meine Medikamente jetzt auch nicht aufbrauchen. Der Winter muss mal ganz ehrlich vorbeigehen, weil langsam, wobei ich habe noch genug Energy. Ja, ich hab eins. Nein, da sind 2 Stämme reingefallen. Nicht in die Höhle. Bitte gib mir Fell. Ja. Und nochmal Fleisch. Hab zwar, glaube ich, sau viele Pfeile verballert. Aber egal. Jetzt gern geschafft, diesen Elch zu holen. Alter, Ich habe alles, was ich wollte. langsam müssen wir echt tief in den Wald. So. Das tut mir jetzt leid.
schaffst du es hier kommt eigentlich, auf einmal wie schaffst du eigentlich reingelaufen. immer was anderes zu machen? Wie? Ja, weil ich eigentlich das, was ich gerade mache, äh, weil ich gerade halt das eigentlich machen wollte. Das wollte ich eigentlich schon seit gestern machen, jetzt ein neues Reh noch holen. Das habe ich jetzt. Und jetzt kann ich dir auch meinen Leben helfen. Ich hol schon mal den Karren wieder her. Ja. Nicht da, aber sowieso jetzt. Ist Virginia irgendwie anhänglich? Die sprintet immer direkt zu mir. Vielleicht, weil ich immer was zu essen dabei habe oder so. Hm. Also, weil, kann auch sagen, weil ich immer was zu essen dabei habe, weil ich ständig die Tierbewohner. Vielleicht ist sie grün und will Okay. ich da, also will sagen, tu es nicht. Also, sie, immer wenn ich einen Reh töte, schmeißt sie sich da mit drauf und frisst das einfach roh. Also, das ist, glaube ich, nicht so ein grünes Verhalten. Wirklich. Wer weiß. Ja, ich gehe auch lang, auf einmal habe ich auch so richtig kleine Augen. So, ja, ja. Also, macht so. Batz, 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 batz. Langsam geht der Wald aus. Wachsen die Dinger irgendwie nach? Keine Ahnung, ich glaube schon. Vielleicht muss man dafür auch die Gut. ganzen Baumstümpfe wegmachen. Kann sein. Kann man Kelvin sagen, er soll die Scheiße machen? Glaub nicht. Ja, das heißt, bringen jetzt schon mal 12 Baumstämme nach Haus. Ja, ich dezimiere mal die ganzen Baumstümpfe. Moin, Kelvin. In Weihnachtsstimmung, obwohl hier alles nicht weihnachtlich ist. In echt oder in Game? In-game. Ist Schnee, ist Also Weihnachtsstimmung. in-game ist weihnachtlich. Hier ist schön weihnachtlich, draußen ist gerade noch, keine Ahnung, Sommer. Nee, nee. Sommer ist nicht dafür. Wobei, deutscher Sommer ist gefühlt in den meisten Fällen auch nicht warm. Es gibt so ein paar Tage, wo man gefühlt stirbt. Der Großteil ist aber so, nee. Also, Du redest hier jetzt nicht ganz unser schönes Land hier Scheiße, ja? Halten wir das mal kurz fest. Alter. Verdammt. So. Was trinke ich denn? Ich keinen Bock mir jetzt so ein Energy zu holen. Und ich habe nur noch 8. Ganzen Winter einfach nur von Energy ernährt. Das ist auch gut. Habe ich manchmal das Gefühl, könnte ich auch in echt sein, aber mittlerweile trinke ich gar nicht mehr so viel Energy. Ja, same. Ja, du trinkst Bio oder Polare. Stimmt auch wieder. Wie viele Baumstümpfe sind hier? Kann auch einen kleinen Moment dauern, bis ich wieder zurück bin. Muss ich kurz was machen. Das steht, ja, ich habe Tier heute. Aber das steht, man braucht 2. Ja, ich hab 2. Ach so, Ich brauche noch 15 Stöcker. ich habe 9. Alles klar, ich hab 0. Soll ich Kevin sagen, er soll neue holen? Was macht er denn gerade? Ja, Rumlaufen und sagen, dass ich stinke.
Ich bringe ihn Ja, nicht um. lass ihn mal jetzt die Stocklager auch komplett auffüllen. Da haben wir ja 3, dann haben wir erstmal 90 Stöcke. Oder haben wir nur 2? Ich glaube, wir haben 3 Stöcke und Behälter füllen. Gut, er hat ja gesagt, dann lassen wir ihn mal machen. Guck mal, da läuft er schon los, unser fleißiges Häschen, Alter. In seinen Pyjaman, Alter. Ist das wieder nicht copyrighted? Safe call. Oh, wow, Alter, wie viel Holz haben wir denn hier schon weggeholt? Warum sind hier so unnormal viele Baumstämme? Baumstümpfe, gesagt. Dass Virginia hier auch immer rumläuft, versucht auf den Karren zu springen oder mir den Daumen hoch zeigt, aber den aber auch nie hilft. Füllst du jetzt eigentlich die Lager oder haust du das da in die Wände? Also ich fülle gerade die Lager auf. Warum? Soll ich die Wände füllen? Ja, weil. Was bringt sonst ins in Oh, Lager? nein, ich bin im Wagen drin. Nein, Hä? Hilfe, Hilfe, bitte Hilfe. Bitte helfen Sie mir, ich bin in Gefahr. Bitte helfen Sie mir, ich bin in Gefahr. Bitte helfen Sie mir, ich bin raus. Scheiße. Ja, also, ich bin halt los, gerade im Wagen. Wir gehen, also ich gehe so und ich drück so Rechtsklick auf Maus. War halt vorbei und dann war ich im Block drin, weil ich noch weitergegangen bin. Dann wäre so hochgerutscht ist und dann war ich im Wagen drin voller Holz Angenehm. und hatte Angst, dass ich da gleich durchglitsch. Alter, Kelvin zaubert einfach Stücke aus dem Boden. Die sieht man nicht. Wegen diesem. Ach, du wolltest so ein großes Bett machen? Hast du denn das kleine weggemacht? Ja? Okay. Dann mache ich das einmal zu Ende. Kevin, uns fehlt ein Stock. Ein Stock, Kelvin. Kelvin, lauf nicht mit den Stöckern weg. Kelvin. Mit Stückern läuft man nicht. Wer werfe ich mit dem scheiß Speer? Ha, ich habe ihn den Stock weggenommen. Ist fertig. Hat man gehört. Oh, geiler Scheiß, Digga! Warum bauen wir eigentlich Möbel, bevor unsere Wände fertig sind? Digga, ich will im warmen Bett schlafen, du Arschkopf, Digga. Hast dich mal angeguckt? Du bist eins vor auseinanderfallen. Du brauchst das am meisten. Beschwer dich nicht, ja? Ich kann erstmal auf Stöckern schlafen. Auf Tierfell und Stöckern, wenn ich bitten darf. Kelvin, verpiss dich mal kurz. Wasch dir mal das Blut aus den Ohren. Esse mit weiter Stöcker. Kelvin, ich hab nie was gegen dich gesagt. Du bist mein Mann. My G. My Number One, ey. Wo wollen wir eine Treppe nach oben bauen? Lass erstmal die erste Etage fertig bauen, Ja, bevor wir nur. jetzt gleich noch anfangen, bevor wir die Nee, erste Wand fertig haben. Eine ich Treppe. will auch noch keine zweite Etage bauen. Nur der Punkt ist, hier werden einige Stützen rein müssen und dann muss man das alles umbauen. Also möchte ich es schon mal direkt am Anfang haben. Ich baue es einfach hier hin. Ganz einfach. Okay, ja, sieht nice aus. Dann kann man von hier aus hier hin, hat man da den Eingang, da das Bett hoch. Ja, wobei, dann läuft es ja einfach gegen eine Wand. Oder man geht hier dann noch weiter raus. Mhm. Dass wir dann hier dann noch so eine Etage dann nach hier noch ziehen, da drüber. Und dann Ja. hier mit Stützpfeilern machen.
Ja. Ja, also lass den einfach so machen. Das sieht dann auch wahrscheinlich auch noch richtig geil aus. Ja. Ist Holz schon leer? Ja, ich will jetzt Kevin aber nicht Kelvin losschicken, weil der macht schon was. Ja, ich glaube, das Nötigste, was wir eigentlich, was auch schon geil wäre, wenn wir finden würden, wir diesen gottverdammten Dosenöffner finden, Digga. Das ist true. Digga. Oh, will doch mal aufhören zu schreien, bitte, Jungs. Es ist kalt am Arsch. Ich dachte gerade, dieser Fleischklumpen auf Stock wäre ein Mutant in unserer Base, Digga. Oh, erstmal schön hier Rüstung machen. Alter. Och, muss ich das alles einzeln machen? Ja, ist blöd, aber kann nichts gegen machen. Ja, okay, hab mich verrechnet, aber ja. Jetzt habe ich 4 Knochenrüstungsteile. Sick. Sehr geil. Tut. Alter! Mach mal die zweite Tür auch mal bitte kurz für mich auf. Kelvin, du behinderter Kackspaß. Verpiss dich. Spaß. Ah. Guck mal, jetzt haben wir nicht nur so einen scheiß Bobbycar in unserer Base, sondern wir haben auch rein theoretisch eine Bank. Ja, Bin so innovativ. Ich weiß nicht, ob ich das gerade richtig ausgesprochen habe. bestimmt. Mobst du mich? Ich hab doch bestimmt gesagt. Mobbing, ich cancel dich jetzt. Warum sind eigentlich 2 Stücke in unserem Wagen? 2 Knochen meine ich. Oh. In unserem Transportwagen waren die Ja. ganze Zeit 2 Knochen. Juckt, ist doch geil. Junge, Calvin, wie ein Macher läuft er hier durch. Okay, er kommt einfach, wenn das Ding schon voll ist. Danke. Hallo, ich hab voll viel gemacht, du Arschgesicht. Und was, Kelvin gemobbt? Nein, ich hab den scheiß Bobbycar in unser Haus gebracht. Äh. Ich hab uns ein Bett gemacht. Ach, das ist Ich Virginia. hab. Ja, aber nicht wie gerade eben. Gerade eben hast du einfach nur Ja. dieses Bobbycar dahin gebracht. Ja, ist doch auch wichtig, dass wir hier mal unsere Sammlung Stell fertig bekommen. das ins Haus. Dann haben wir im Haus eine Bank. Ich hab das jetzt außen neben dem Einrad-Ding geparkt. Hier Hä, sind warum welche, habe ich hier nur sind welche, eingenommen? Hier sind zwei große. Was? Hier sind welche. Da. Mutanten. Bro. Warum habe ich die Kleine ausgewählt? Hol mich mal. Digga! Meine Fresse! Wirklich, dass ihr aus dem Nix. Wir müssen als erstes die Shotgun holen. Wir müssen als erstes eine Schaufel, dann die Shotgun, weil ich will diese direkt. Für die Schaufel brauchen wir das Tauchgerät.
Dann bauen wir das Tauchgerät. Und Okay, den dann lass vielleicht doch Seilwerfer. erst die Glocke holen. Warum jetzt den Seilwerfer? Und, und, Warum den und es ist die Seilwerfer? Pistole und nicht die Glocke. Hm? Hallo? Willst du mich verarschen? Ich sterbe Was? selbst im Wasser. Hol mich mal. Wie hol ich... Was ist passiert? Warum bist du tot? Ich glaube, da ist ein Bist du in Hai. die falsche Richtung geschwommen? Ich glaube, da ist ein Hai. Ja, natürlich ist im Eiswasser jetzt auch noch ein Hai, Digga. Ja, Hai, meine Eier. Oh, mir ist kalt, wie unerwartet. Die ist kalt und du bist nass. Tatsächlich. Jetzt gegen diesen scheiß Rucksack wirklich. Dass Calvin uns wieder nicht geholfen hat, ne? Das war mir auch wieder sauer. Warum kommen die aber so random mit diesen zwei roten nackten mit diesen zwei roten. Alter, ich sehe richtig gut aus, das Foto, was mir geschickt. Was war das jetzt? Bin ich wieder. Mit Was?